Hi Leute, heute zeige ich euch den 36. Algorithmus von 57 und zwar den Tisch A-Perm. Das Muster sieht aus wie ein Küchentisch. Diese drei nebeneinander liegenden gelben Steine ist die Tischplatte und die zwei gelben Ecksteine sind die Füße vom Tisch. Dann müsst ihr die obere Fläche so weit drehen, bis die Tischplatte waagerecht ist, die Füße nach vorne zeigen und der hintere gelbe seitliche Kantenstein nach hinten schaut. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!